Und herzlich willkommen zurück bei Runde Nummer 6 Kanada von unserer F1 2021 Saison Nummer 2. Wir haben wunderschönes Baku mit wunderschönem Wetter gehabt. Hat Spaß gemacht wie immer. Kasel hat sich gedreht wie immer. Und ich habe einen Recovery Drive gemacht wie immer. Wir hoffen, dass wir das jetzt beide auch verbessern können, weil vor allem, wenn wir so Positionen rausfahren, wie wir es letztes Mal gemacht haben, ist es einfach schade, wenn wir das so vergeben. Rein von den Motoren her und R&D-Upgrade gibt es eigentlich auch nichts Spannendes zu sagen. Ja, hast du noch irgendetwas zum Anfügen, Caselinho? Also wenn ich das nächste Mal sehe, klopfe ich für die Aussage, dass ich mich immer drehe, aber ist gut. Wir sehen uns wieder im Qualifying. Ganz genau. Ciao, ciao. Hello, hello, meine werten Damen und Herrschaften, und herzlich willkommen zurück im Qualifying hier in Canada. Ja, wir sind eine sehr gute Practice gefahren. Wir sind hier fertig gefahren. Ja, es hat schon mal gut angefangen. Kasel hat das Programm starten und ich bin als KI aus dem Dings rausgegangen. Aus der Pits raus. Und habe ihn nachher direkt abgedrängt und als ich eigentlich auf den Bildschirm geschaut habe, ist er schon quer vor meiner Nase gestanden. Das war sehr nice gewesen. Und ja. Von dem her, so ist es etwa weitergegangen. Wirklich viele Programme haben wir beide nicht können erledigen. Nachher ist der Kasel in die Wand rein und der hat es mich auch angerissen. Das ist meine Idee einfach besser. Na, Mann! Track Limits. Ja, letzte Schikane, Alter! Alter, Mann, es geht so auf den Sack. Vor allem, weil du nachher einfach nochmal eine Runde musst fahren. Ich muss einfach einen Gang tiefer fahren, dass ich mit dem Speed um die Kurve herumkomme. Die Karre untersteuert so extrem. 1,09 flach. P14. Das ist fast der ganze Vorsprung. Du hast, Sektor 1 hast du den schnellsten Sektor, Sektor 2 der Verstappen und dritter Sektor der Perez. What the fuck? Also noch Dings bekommen, jetzt kann ich gerade noch eine machen. Oh, jetzt bin ich Zeit rausgefahren vom Flügel. Gebümselt. Damage. Ja. Das wird nichts mehr, wenn ich gerade retiere. Das bringt dich trotzdem schon Platz höher im Fall. Das ist verdammt close bei euch unten. Nein. Oh, 3 Zehntel rausgeholt. Das hat zählt? Ja. Hat DRS vergessen aktivieren. Fuck. Ja, aber gleich P11. Gut, sehr gut. Ja, nice. Gutes Qualifying. Und jetzt machen wir extra Retire for Session, gibt es eine gelbe Flagge. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Shepard lines up on pole position, and Max Verstappen lines up alongside. As we continue through the rest of the grid today, we have Ricardo, Hamilton, Lando Norris, and Sainz, Leclerc, Gasly, Tsunoda, and Valtteri Bottas. The captain, Vettel, George Russell, and Perez, Stroll, Raikkonen, Esteban Ocon and Mick Schumacher, Mazepin and Nicholas Latifi. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway. Nice, ich habe sogar den Dings geschlagen, habe ich gar nicht mitbekommen. Der Vettel auch noch, habe ich gar nicht gewusst. Ja. Und dann haben wir schön Penalty von Perez, das spielt er natürlich extrem gut in die Hände. Und ich habe Gearbox nicht gemacht. Aber er sagt voll durch mit Inters. Nein, ist sie nicht gewechselt. Wie viel Prozent hat sie? Viel zu viel. Oh, fuck. Oh nein. Oh, wird er jetzt echt wieder den Win verweigert, Alter? Oh. Ja. Oh, shit, okay. Ah, das ist ja so dumm. Das so, ist Inter so sei dumm. Und nachher hoffentlich auf Soft sein ist. Let's go, Alter, Mann. Ja. Ja, jetzt kannst du nichts mehr machen, jetzt ist es spät. Jetzt können wir nicht starten, was ist los? Kannst du nicht schaden? Ah, jetzt. Nein, jetzt ist gegangen, vorher jetzt nicht raus wollen. Gut, wünsch mir Glück in dem Fall. Viel Glück. Nein, Mann. Merci. And it's lights out and away we go. Oh! Noch eine schon leichte Berührung gehabt. Ja, ich bin schon auf 70%. Oh, was? Hey, wenn du durchkommst, kannst du dich Nein. echt glücklich schätzen. Ja. Oh mein Gott, ich drehe mich fast weg. Und nochmal können safen, Vettel da wieder richtig aggressiv unterwegs. Bin quer gestanden. Perez nicht mehr. Jetzt im Red Bull Helm. Richtig schonend. Richtig schonend schalten tun ich jetzt. Ja, hure am Start verloren. Ich habe so viel Wheelspin gehabt, aber kaum weggekommen. Ich bin ziemlich am Gewinnen am Start. Eine Sekunde habe ich schon. Okay, da darf man noch ein bisschen später bremsen. Mein Gott, fahren die langsam. Keine Rolle, ob du wenig, also früher schalten. Wenn du tiefere Touren hast, ist das nicht besser für Nein. den Motor? Nein, das schont nicht das Getriebe. Der Motor schon, aber das Getriebe, nicht. Ja, stimmt, ja. Ich bin aber noch nie wegen dem Weather Getriebe Report. der ganz rausgefallen. We're looking at another 5, maybe 10 minutes of this rain. Lol. We're not 5 oder 10 certain which is the best time Minuten right now. Regen. Dries or Wir haben inters. genau in dem Moment, wo du gefragt hast, hat er gesagt, er wird es gleich austrocknen. Track. Oh, wie Don Stroll vorbei wäre. Zwar Track Limit kassiert, aber muss die Position nicht zurückgeben. Weil wir schon vorne gewesen. Schon mal Mediums eingestellt da. Fast nicht auf Softs. Ah, Also stimmt. ich denke, wenn die Strecke trocken wird, dann wird es etwa so rund 7 oder 8 sein. Und 10 Runden auf Softs sind möglich. Softs, ja, voll. Ah, ist ein guter Punkt. Ich mache auf Softs. Es sagt mir auch, dass die Strecke abtrocknet, aber wir sind noch auf der richtigen Reifen. Ja, du, bis DRS aktiviert wird, solltest du eh nicht wechseln. Genau. Aber die Frage ist halt manchmal, in welcher Runde das ist. Gell? Ab und zu fährst du über das Startziel und du kommst direkt. Es ist halt scheiße, wenn du im Lead bist. Nein, ich gehe noch eine. Confirmed. Oh, DRS Oh mein Gott. Pitting Box ist Ja, this jetzt lap kommt er bei then. mir auch. Come into the pits at the end of this lap. Wow, ich gehe aber auf Mediums. Nein, brems genug früh, bitte. Tu dir das nicht an. Ich gehe auf Mediums. Ich gehe auf Softs, aber ich habe 5 Sekunden Pit. Oder 5 Sekunden Das Strafe. ist Mediums lange. Exit now. Soft Oh. ist zu wenig, Racing on glaube the ich. exit. Exit. Halleluja, kann ich Exit now. rausfahren. Ja, Softs genommen. Ich hoffe nicht, dass ich mit denen die 5 Sekunden rausfahren Hast du Penalty bekommen? kann. Ja. Teammates in den Pits, okay, dann wird es schon mal safe warten. Ja, es ist immer noch ein bisschen slippery. Also, dass die jetzt schon DRS freigegeben, muss ich sagen, ist Exit kritisch. Oh, ich kann gerade. Oh, was? Ich bin durch den Russell durchgefahren oder irgendjemand? Keine Ahnung, wer das war. Dann überholt in den Pits. Nein, also Up to speed now. Let's get some er heat ist into those rausgefahren. Also gerade in die Box hineingefahren, zu der Crew. Oh mein Gott, das ist schon noch slippery. Ja. Und ich bin gerade rausgefahren. Also, unsafe Release des Todes, weil ich bin da durchgefahren. Ja, und dann hast du Frontflügel Damage geholt, ey. Oh, jetzt hat die DRS, Alter. Wie schnell die sind, die haben kein DRS. Jetzt habe ich den zweiten Gang wieder. Noch gar nicht raus. Okay, we lost the position. Try to keep focus. Oh mein Gott, es ist aber schon noch ein bisschen glitschig mit den Mediums. Ja, und mit den Softs im Fall. Schon ein bisschen scary. Sehe ich fast gar nicht. Nein, fuck, Track Limit. We've been awarded a time Fuck. penalty. It'll go against our finishing Oh, und ich time bin at bei the end of the race. P12 und P11 hinten dran. We're leading our teammate by 3.5 seconds. Oh, was? Das wäre fast ein Double Overtake geworden. Und Safety Car Phase wäre jetzt richtig göttlich, ey. Ja, sag nicht, ich würde gerne noch mal ein paar Softs drauf tun. Jetzt wäre fast das Stroll abgeflogen. Ich lasse den Verstappen da vorbei, der hat wirklich viel mehr Pace als ich. We're accumulating some wear on the MGUK. Jetzt kommt er noch mit To manage MGUK. this, we'll need to Soll das? Lower our ERS deployment mode. Es sind noch acht Runden. Motoren von angehen. Ja, wirklich. Ich bin ja auf 55%, mein Gott. Oh, der Stroll, Alter. Holy shit, hat jetzt die Lenkung nicht auf, der hat geschossen. Oh, aber er macht natürlich keine Lenkung auf. Schon wieder Track Limit bekommen, Alter, Mann. Bin ich jetzt einfach schneller als der Verstappen? Das ist verdammt nervig. Überholen wir ihn halt wieder. Holy shit, ist der Mercedes schnell, Mann. Ja, immer noch der Perez hinter mir. Mein Gott. Das spüre ich die Gearbox gar nicht so. Ich meine, der zweite Gang ist wieder um. Ist froh. Bin ich bei 75%. Oh mein Gott, Alter, wahrscheinlich noch mehr Off-Track pushen, Mann, du Siech. Ich lasse ihn nicht vorbei, der Perez, sag dir's. Ah, come on! Wow! Holy shit! Oh, bremst. Alter, was das für ein Battle war. Ist Verstappen auf Mediums? Ja, voll. Ah, shit, jetzt ist der Perez vorbei. Nein, ich bin wieder vorbei. We have 5 laps of fuel remaining. Geil. Alter, was ich für das Battle an mit dem, ey. Ja, ist schon badass. Führt der Max wieder am Arsch. Oh, jetzt habe ich jetzt Kollision mit dem Perez. There's 3 laps of fuel remaining. Ja, meine Reifen sind kritisch jetzt. Ah, fuck, jetzt hat er DRS, glaube ich. Ja. Na gut, eigentlich kann ich froh sein, dass ich die Runde überhaupt das Rennen überhaupt können fertig fahren. Great work all weekend. Holy shit, hey. Thank you so much. It is 4.2 4.2 seconds. Man fast P5 geworden sogar. Hei. Ganz schlimm. Oh, jetzt wird es so kritisch bei mir, Perez. Könnte mich noch catchen vielleicht for a Wall of Champion. Oh, er kommt, er kommt, er kommt, er kommt, er kommt. Oh fuck, ist close. Der hat nochmal DRS. Oh, yes, Alter. Hey, ganz nice. Was über die Linie gebracht, aber Ganz jetzt habe ich, nice. jetzt droppe ich halt auch noch runter. Bin wahrscheinlich verdammt weit hinterher gedroppt. P14. Ah, fuck, Ah, Mann. Ah, die Saison, Mann, die Saison. Immer, vor allem immer die Track Limits, ey. Ah. Ja. Ja, Das machst du nächste Rennen in Frankreich und mal schauen, was wir dort werden rausholen. Ist immerhin schon ein bisschen angenehmere Strecke mal wieder zum Fahren. Ja, definitiv, definitiv. Ja, die nächsten paar Strecken, die generell kommen, fühlen wir uns beide wohler, also von dem her. Ja, ich glaube, also hoffentlich mal für mich, dass es dann einen Punkt hagelt. Und für dich hoffentlich mal endlich der First Place, Mann, dass du endlich den mal in der Tasche hast. Ja, es ist bitter nötig, hey. Es fühlt sich langsam ein bisschen komisch an. Ja, das glaube ich. Bitter nötig. Gut, also würde man sagen, was es war mit der Folge von F1 2021 in der Coop-Season. Falls euch die Folge gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns, wie gesagt, in Frankreich wieder. Und bis dahin wünschen wir euch ein ganz schönes Tag. Macht's gut und ciao! Tüdelü, tüdelü, tüdelü.